In diesem Video spielen wir City Guesser. Man muss mit Hilfe von einem Video aus einer beliebigen Stadt Europas herausfinden, wo man sich auf den Meter genau befindet. Wenn euch das Ganze gefällt, lasst gerne ein Abo da, denn rückgängig machen kann man es nie wieder. Also, was ist das denn jetzt hier? Hobbyshop zu vermieten? Kunstgalerie? Okay, eine deutsche Stadt. Lernstudio Barbarossa. Vielleicht wisst ihr das jetzt schon, wo das ist. Vielleicht wisst ihr das schon, wo das ist. Mitte Berlin. Vielleicht Berlin Mitte? Weil hier Mitte Kompetenzcenter steht hier. Es sieht aus, als könnten wir in Berlin sein. Deutsche Bank, okay. Safe in Deutschland, also nicht in Österreich oder der Schweiz. Schwierig, das rauszufinden. Ich würde einfach mal sagen, damit wir hier nicht zu lange rumhocken und ich jetzt einfach so ein bisschen mit der ersten Intuition gehen würde, ist Berlin. Berlin Mitte. Zack, Berlin. Wo ist Berlin Mitte? Wahrscheinlich irgendwo in der Mitte. Berlin Mitte hier. In Berlin Mitte und dann hier. Uff. Oh mein Gott, Baby! Es war Berlin, Bro. Es war tatsächlich in Spandau. Oh, es war in Spandau. Ich war ja in Spandau schon mal. Ja, moin. Okay. Valeria und diese Dinger, diese Bögen sollte man wahrscheinlich kennen. Aber kenne ich nicht. Oh. World Trade Center. Hotel Gran Maria. Oficina Sport de Barcelona. Barcelona, amigos. Barcelona Terminals. Wir sind in Barcelona. Aber wo? Ich muss nochmal zurück an den Start. Hier ist jetzt das Schiff. Hier ist jetzt so ein Schiff. Und ich glaube, wir sind halt am Hafen. Halt irgendwo am Hafen. So hier. Ich glaube, so hier. Ich glaube, wir sind hier. Let's go! Spot on, baby! Spot on! Within 1 mile, baby. Innerhalb einer Meile sind wir. Wir sind ja übel gut drin. Übel nice. Sehr, sehr geil. Ich war genau auf dem richtigen Punkt, Baby. Nächste Runde. Oh, läuft Musik. Hier ist so eine große Kirche oder irgendwie so ein Palast mäßig. Könnte auch noch Österreich sein. Vielleicht dort, wo Sisi ist, also in der Nähe von Wien. Ich weiß nicht, wie dieses Schloss heißt, keine Ahnung. Also bis jetzt sieht man nichts. Ich sag in der Nähe von Wien jetzt mein erster Guess. Und zwar Schloss Schönbrunn. Genau, das wäre so mein erster Guess gewesen. Aber eben, jetzt zeigt es. Aber nicht so richtig. Ich sag einfach Schloss Schönbrunn. Wir gehen einfach, scheiß drauf, wir gehen einfach rein. Und vielleicht ist es richtig, vielleicht auch komplett falsch. Scheiße, es war in München. Scheiße, das haben die meisten wahrscheinlich gewusst von euch. Und das war die Residenz, der Hofgarten in München. Okay, my bad, war schlecht von mir. Das ist irgendwo in Europa. Natürlich muss das in Europa sein. Vielleicht Paris, vielleicht in die Frankreich-Vibes gibt mir das Ganze. Frankreich. Paris. Muss Paris sein, glaub. Oder? Nee, muss nicht Paris sein, aber ich glaube, das ist Paris. Oh mein Gott, ich bin so verwirrt, Digga. Es sieht irgendwie nach Paris aus, aber. Also ich muss hier schauen, was das ist. Ich sag aber, safe eine französische Stadt. Safe eine französische Stadt, weil. Ah, hier, Autobahn nach Paris. Also wir sind nicht in Paris, weil die Autobahn fährt nach Paris. Rouen? Was? Rouen? Was ist das denn? Rouen? Keine Ahnung, Bro. Keine Ahnung, wo das sein könnte. Keine Ahnung. Le Mans. Le Mans. Es war in Dijon. Es war in Lyon. Oh mein Gott, in Lyon war ich noch nie in meinem Leben. Broski, what the fuck. Ja, das war schwieriger. Oh, wo könnten wir da nur sein, Digga? Wo könnten wir nur sein? Chat, ich glaube, das ist in London, oder? Wo ist jetzt aber hier? Wo ist jetzt hier Eiffel Tower? Eiffel Tower? Da oben. Nee, wo ist diese Aussichtsplatform, Digga? Scheiße, bin ich dumm. Die eine Straße geht hier rüber, sind wir hier. Ja, wir müssen hier sein. Let's go, baby. Spot on within 1 miles, baby. Das Game klatscht für mich, aber ihr klatscht nicht für mich, oder was? Spaß. Nein, ist kein Spaß. Let's go, baby. Nächste Runde. Oha. Fatta Libelli Galleria Librairie Angelo von La Nouvelle Librairie. Ich glaube, das ist wieder Paris, Bro. Oder nee, Südfrankreich. Die Meta, es ist Südfrankreich. Und zwar ist das in Marseille. In Marseille. Oder Montpellier. Montpellier. Oh. Es war in Paris. Dumm, dumm, dumm. Es war in Paris. Ich bin dumm. Ich bin wirklich dumm. Dumm wie Scheiße. Rue de Saint-Elon. Popins. Popins. Wieder Frankreich? Digga, warum nur Frankreich? Warum nur Frankreich? Niemand weiß, was das ist in Frankreich. Hier steht nix, hier steht nix. Tata Jojo. Naja, ich weiß nicht, wo das ist, Digga. Ich sag, ja, scheiß drauf. Scheiß drauf. Marseille. Marseille. Einfach rein. Einfach reingehen in Marseille und buff. 300 miles off Bordeaux, Bro. Bordeaux. Okay, Tanzschule Fritz. Wir sind in Deutschland. Freude am Rad. Ja, ich habe Freude am Rad, mein alter Jütster. Sportartikel Outlet. Wintersport Outdoor. Okay, hier sehen wir noch nichts. Zur Brauerei Neumeier. SWR. Süddeutschland, glaube ich, ist das eher SWR. Was sieht schön aus. Ist das Freiburg? Das ist doch Freiburg im Breisgau. Nee. Doch. Wallstraße? Doch, das ist Freiburg. Das muss Freiburg sein. Wallstraße, Freiburg. Wir sind hier. Ich geh nochmal zurück an den Start. Ich muss schnell schauen, wie diese Straße heißt, und dann haben wir es. Hier. Wallstraße und dann. Ich sag, wir sind hier. Let's go, baby. Komm, gönn, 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 gönn. Let's go, baby! Within 1 mile. Spot on, baby. Let's go. Ich kenne mich nämlich aus in Freiburg. Ich kenne Freiburg nämlich. Was ist dort hinten? Ist das eine Ami-Flagge, eine USA-Flagge? What the fuck? Vielleicht sind wir in Great Britain, mate. Oi, mate, what the? Oh, das ist Corona Times. Alle mit einer Maske, Digga. Ja, Belgien-Flagge, vielleicht? Ich glaube, da war eine. Oh, ist das Bruges? Ist das Bruges? Ich sag, wir sind in Belgien, in Bruges. Bruges in Belgien. Buff. Within 1 mile, baby. Woohoo! Der Profi, Digga. In City gestern, Digga. Der Profi. Nächste Runde. Das ist Paris. 100% Paris. Ich schaue nicht länger hin. Hier ist schon ein Poster von Paris. Das ist in der Champs-Élysées in Paris. Komm, gönn, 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 gönn. Wo ist die Champs-Élysées? Wo ist die Champs-Élysées? Champs-Élysées. Champs-Élysées. You are 1 mile out. You are 1 mile out. Sag doch mal ehrlich, das war schon ein bisschen geil. Das hat euch schon ein bisschen angemacht, oder? Sag doch mal ehrlich. Okay, jetzt ist es aber schwierig. Stockholm Jazz Festival, wir sind in Stockholm. Let's go, baby. Ich habe das gesehen an diesem Poster. Hier stand Stockholm Jazz Festival. Dann würde ich sagen, sind wir im Zentrum von Stockholm und zwar in Nordhalm und zwar hier irgendwo hier. Zack, zack, bum, bum. Let's go. Das gibt's nicht. Das gibt es nicht. Digga, das gibt es nicht, wirklich. Nee, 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 nee. Es ist wirklich Wahnsinn. Es ist wirklich Wahnsinn. Oh, die, die jetzt denken, yo, Digga, du bist ja ein richtiger Faker. Schaut mal hier selber. Schaut einfach mal selber. Hier, Stockholm Jazz Festival, dann habe ich das gesehen und weil es so nach einer großen Platz aussieht, musste es irgendwo im Zentrum von Stockholm sein. Ganz easy, Digga. Okay. Da sind irgendwelche Dichter und Denker vielleicht. Keine Ahnung. Sieht so nach einer Kirche aus oder nach einer Gebetsstätte, sage ich mal. Ja. Weiß aber nicht, wo das sein könnte. Ich sag aber Deutschland, Österreich, Schweiz vielleicht. Schweiz nicht. Zara, okay, ist eine große Stadt, das wissen wir schon mal. Hier, Winkel Base, okay, ich glaube, es ist Deutschland. Ich glaube, es ist Deutschland, aber ich weiß nicht, wo. Was ist hier ein Kennzeichen? Oh ja, moin, russisches Kennzeichen, Digga. Wo sind wir hier? Jetzt nochmal Kennzeichen. Belgien, B. Belgien, okay, wir sind wahrscheinlich in Belgien. Bauch B. M. Wir sind in Belgien. Belgien. In Antwerpen. Eieieiei. Wieder in Bruges, Bro. Shit. Oh. Das ist in Europa? Was ist das denn? Holy shit, das sieht geil aus. Aber das muss man doch kennen. Was ist das denn? Warum kenne ich? Ja, okay, scheiß drauf. Ja, okay, scheiß drauf. Nein, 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 nein. Das ist natürlich in Paris beim Eiffel Tower, man. Oh mein Gott, Digga. Ja, hä, ich sehe dir. Let's go! Oh mein Gott, Digga. Hä? Ich wusste nicht, dass es dort so ein Pool-Type-Beat-Dings gibt. Wusste ich nicht. Das wusste ich nicht, Digga. Lasst ein Abo da, denn rückgängig machen kann man es nie wieder. Und Chat, lasst doch ein Like da, oder? Won't sub, won't like, won't like. Nice.